Frühlingsmüdigkeit. Wir haben seit einigen Tagen Frühling. Zumindest im Kalender. Also haben wir, zumindest juristisch, den Anspruch auf Frühlingsmüdigkeit. Die Wissenschaftler bestätigen, dass man bei dem für den Frühling typischen Tiefdruckwetter ein erhöhtes Schlafbedürfnis hat. Vielleicht herrscht gerade kein Tiefdruck. Ich habe hier kein Barometer. Oder gleich morgen kommt Hochdruck. Aber das entkräftet unser Recht auf Müdigkeit nicht. Unter Hochdruck muss man sich erst recht bedrückt fühlen, wenn man nur an das Gewicht der Luft denkt. Und das ewige Hin und Her. Diese Tief- und Hochsprünge des Wetters machen ja nicht die Atmosphäre müde, sondern uns. Wie soll man unter diesen Bedingungen noch arbeiten? Nun, wenn es allein die Luft wäre, die den Menschen drückt, wäre es noch gut. Aber wir stehen unter Zeitdruck und Leistungsdruck. Druckerzeugnisse bringen bedrückende Nachrichten. Alles und jeder versucht, uns zu drücken. Wenn man Pech hat, tun sogar die eigenen Schuhe. Wenn Druck Grund genug wäre, sich vor der Arbeit zu drücken, hätten wir das ganze Jahr lang ausreichend Begründungen. Das Recht, müde zu sein, steht uns aber offiziell nur im Frühjahr zu. Ich verstehe nur nicht, wieso der Frühling, die Zeit des Müdigkeitstiefs, zugleich als Hochzeit der Liebe angesehen wird. Wäre die Frühlingsmüdigkeit die Folge von intensivem Liebesleben, würde sich niemand beklagen. Die Liebe verursacht eine liebliche Müdigkeit. Die Frühlingsschwäche ist jedoch ausschließlich an die Jahreszeit gebunden. Wie reimt sich also Frühling und Liebe? Müde Liebhaber sind doch wohl nicht das Ideale. Ich bin im Mai idiotisch erotisch. Oh, da lege ich mich immer gleich hin. Da wirkt alles Männliche auf mich. Hypnotisch, wenn ich so erotisch bin. Da sind meine Sinne total von Sinnen. Da bin ich am ganzen Leib, Weib. Da bringt mich der Anblick von Linnen zum Spinnen. O Trieb, du mein Zeitvertreib. Um alle Hüften legt sich ein Bändchen. Mein Herz übt den Überschlag. Auf jede Rundung legt sich ein Händchen. Bei Nacht. Und am helllichten Tag. Die Erde trägt junges Gemüse. Ein Früchtchen wird frühreif gepflückt. Es wiederbelebt sich die Hirnanhangdrüse vom Zucken des Frühlings entzückt. Alle Regeln, die etwas mit Jahreszeiten und Wetter zu tun haben, sind historische Bauernregeln. Historisch gesehen konnte aber in unseren Breitengraden keine stürmische Liebesjahreszeit vor Mai ausbrechen. Die Wiesen waren noch zu nass. Deshalb wurde auch der Mai zum
Wonnemonat erklärt. Nicht März oder April. Der Liebe haben die Poeten, also ihre Theoretiker, aber den ganzen Frühling zugeschlagen. Für theoretische Liebe reicht es, wenn der Schreibtisch trocken ist. Dass die Bauern am Anfang des Frühlings Müdigkeit verspürten, ist verständlich. Allein der Gedanke an das bevorstehende Ackern muss sie müde gemacht haben. Heute sind die meisten von uns keine Bauern. Wir sollten aber trotzdem das Recht auf Müdigkeit, das historisch gewachsen ist, nicht aufgeben. In diesem Sinne.